أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تو اس سے پہلے اس کے فائدے کے لیے Bevor Allah den Menschen erschuf er unzählige Gaben zu dessen Nutzen. اللہ تعالیٰ کا یہ فضل اور بندوں Diese Huld Allahs یقیناً اس بات کو und dieses Verhalten gegenüber den Menschen erfordert zweifellos, شکر گزار بنے ہر نبی dass der Mensch ihm gegenüber dankbar wird. اپنے ماننے والوں کو نصیحت Jeder Prophet کہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ermahnte seine Anhänger, dankbare Diener Allahs zu werden. سب سے بڑھ کر اس شکر گزاری کا نمونہ ہمارے آقا Und das allergrößte Vorbild an Dankbarkeit zeigte unser Meister und Gebieter, der heilige Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. کی شکر گزاری کا Durch jede seiner Handlungen drückte er seine Dankbarkeit gegenüber Allah aus. بکا اللہ تعالیٰ کے حضور Als man ihn weinend und in äußerster Demut vor Allah flehen sah, آپ سے سوال کیا گیا wurde er gefragt, ہر قسم کی کامیابیوں کے وعدے Allah hat ihnen doch jede Art von Erfolg versprochen und gewährt ihnen auch diese Erfolge. Wozu dann dieses intensive Flehen und Weinen? Daraufhin antwortete er, گزار بندہ نہ بنوں soll ich angesichts dieser Belohnungen denn kein dankbarer Diener Allahs sein رکتے ہوئے اس کا شکریہ ادا und mich nicht voller Demut vor ihm verneigen, جہاں um ihm meinen Dank auszusprechen? شکر گزاری کے Bei jeder Gelegenheit, دکھائے وہاں آپ نے bei der er praktische Vorbilder der Dankbarkeit zeigte, شکر گزاری کرنے کی ermahnte er auch seine Umma zur Dankbarkeit. یہ اسلوب سکھائے اللہ تعالیٰ کا Er lehrte die entsprechenden Methoden dafür. کے لیے دعائیں سکھائیں Er lehrte Gebete, um Allah seinen Dank abzustatten. اسی اسوا Genau auf dieses Vorbild, diese Gebete und Ratschläge des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam werde ich heute eingehen. In einer Überlieferung, صلی اللہ علیہ وسلم die auf Hazrat Anas radhiyallahu anhu zurückgeht, heißt es, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sprach: Der Glaube besteht aus zwei Teilen. Die eine Hälfte ist Geduld und die andere Hälfte ist die Dankbarkeit. شکر گزاری کا Im Grunde weckt auch die Geduld den Aspekt der Dankbarkeit. اس لیے اگر دیکھا جائے تو حقیقت میں Wenn man es also genau betrachtet, entsteht der vollständige Glaube in Wirklichkeit durch eben diese Dankbarkeit. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم Also Zuhaib radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach: کا معاملہ سارا Die Angelegenheit des Gläubigen ist wahrlich erstaunlich. Seine Angelegenheit ist durch und durch gut und dies gilt für niemanden außer den Gläubigen. Wenn ihm eine Freude zuteil wird, ist er dankbar und das ist gut für ihn. پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے Und wenn ihn ein Leid trifft, übt er sich in Geduld und auch das ist gut für ihn. کہ اللہ تعالیٰ فرماتا Gut ist es deshalb, ہے کہ ان اللہ weil Allah spricht: اللہ تعالیٰ Wahrlich, Allah ist mit den Geduldigen. کرنے والوں کے ساتھ اور پھر فرمایا کہ بشر الصابرین Und er spricht ferner: Wabashir as-Sabirin, والوں کو خوشخبری
und verkünde den Geduldigen frohe Botschaft. ताला हो और उसे खुशखबरी दे रहा हो Was könnte es also für jemanden, mit dem Allah ist und dem er frohe Botschaften übermittelt, für ein größeres Gut geben? भी उसी वक्त हो सकता है Diese wahre Geduld जब इंसान kann jedoch nur dann अल्लाह geübt ताला werden, की तमाम नेमतों wenn der Mensch angesichts sämtlicher Gaben Gottes ein dankbarer Diener wird. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छोटे से फिक्रे और लफ्ज़ Somit verbergen sich selbst in den kürzesten Sätzen und Worten des Propheten sallallahu alaihi wasallam ganze Schätze der Weisheit. ने बयान किया Hazrat Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu berichtet, जो लोगों का शुक्र dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sprach, वो अल्लाह ताला का wer den Menschen nicht dankt, der dankt auch Allah nicht. अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी तो है ही बंदों की शुक्रगुजारी Die Dankbarkeit gegenüber Allah ist selbstverständlich unerlässlich, doch er wies ganz besonders auch auf die Dankbarkeit gegenüber den Mitmenschen hin. और ख्यालात हों तो मुआशरा Wenn diese Gefühle und Gedanken der Dankbarkeit vorhanden sind, wird die Gesellschaft ein schönes Bild abgeben. इस्लामी मुआशरा है जो आप पैदा करना चाहते थे Genau dies ist jene wahre islamische Gesellschaft, die der Prophet erschaffen wollte. बशीर से रिवायत है कि नबी In einer weiteren Überlieferung von Hazrat Numan bin Bashir radhiyallahu anhu heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf der Kanzel sprach: वो ज़्यादा पर भी शुक्रगुजार नहीं Wer für das Wenige nicht dankbar ist, der ist auch für das Viele nicht dankbar. करता वो अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा Und wer den Menschen nicht dankt, der dankt auch Allah nicht. करना भी एक किस्म का शुक्र है और Die Gabe Allahs zu erwähnen ist ebenfalls eine Art von Dankbarkeit, und sie nicht zu erwähnen ist Undankbarkeit. Ferner sprach er: Die Jamaat ist eine Barmherzigkeit und Spaltung ist eine Pein. भाई बन के रहो Bleibt in der Jamaat, werdet dankbare Diener Allahs und lebt als Einheit. Nur dann werdet ihr Anteil an den Segnungen Allahs haben. फटे हुए दिल होंगे तुम्हारे Wenn ihr jedoch Spaltung treibt und eure Herzen voneinander getrennt sind, dann könnt ihr nicht die Erben von Allahs Huld werden. किस गहराई से आपने शुक्रगुजारी की तालीम दी है इस बारे में एक रिवायत है हज़रत अनस Mit welch einer Tiefe er die Dankbarkeit lehrte, veranschaulicht folgende Überlieferung. Also Anas radhiyallahu ta'ala anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam से पूछते कि तुम कैसे हो bei der Begegnung mit einem bestimmten Mann diesen stets fragte: Wie geht es dir? अल्लाह ताला की हम्द करता हूँ Diese antwortet dann: Mir geht es sehr gut und ich preise Allah. अल्लाह ताला तुझे अच्छा ही Daraufhin erwiderte Rasul sallallahu alaihi wasallam: Möge Allah es dir stets gut ergehen lassen. वसल्लम उससे मिले तो यही सवाल Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn einmal traf und dieselbe Frage stellte, antwortete der Mann: कि अगर मैं शुक्र करूँ तो अच्छा हूँ नबी करीम Wenn ich dankbar bin, dann sollte es mir gut gehen. Daraufhin schwieg der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. नबी जब आप पूछते Der Mann sagte: O Prophet Allahs, wenn Sie mich früher fragten und ich antwortete, dass ich Allah preise, dann pflegten Sie für mich zu beten, dass Allah es mir gut ergehen lassen möge. Aber heute sind Sie खामोश हो गए still geblieben. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब मैं तुझसे पूछता Rasul sallallahu alaihi wasallam antwortete: कि बहुत अच्छा Wenn ich dich fragte und du sagtest, करता हूँ dass es dir sehr gut gehe und du Allah preisest, कि अल्लाह ताला तुझे अच्छा रखे dann ताला अपनी नेमत betete ich für dich, dass Allah es dir weiterhin gut ergehen lassen und dich mit noch mehr seiner Gabe bedenken möge. Aber heute hast du gesagt: Wenn ich dankbar bin. Es scheint, als seist du in den Zweifel verfallen, dass es in Ordnung sei, Alhamdulillah zu sagen, falls du dankbar sein solltest, aber dass es dir ansonsten gar nicht so gut gehe, dass du sagen könntest, es gehe dir sehr gut. Daher sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Aus diesem Grund bin ich still geblieben. Er erklärte: Du warst im Zweifel geraten. Du hast negative Gedanken über Allah gehegt. Der Prophet konnte es absolut nicht ertragen, dass auch nur der geringste negative Gedanke bezüglich der Dankbarkeit gegenüber Allah im Geist von irgendjemandem aufkam. Also Usama bin Zaid radhiyallahu anhu berichtet, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sprach: Wem eine Wohltat erwiesen wird und derjenige zu dem Wohltäter Jazakallahu khairan spricht, möge Allah dich mit dem Besten belohnen, der ist der Anerkennung gerecht geworden. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि Ebenso gibt es eine Überlieferung von Abu Huraira, wonach der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach: वसल्लम करना चाहता है Wenn Allah einem Volk Gutes und Segen gewähren möchte, verlängert er ihre Lebensspanne यानी शुक्र बजा लाने की und inspiriert sie zur Dankbarkeit. Das heißt, er gewährt ihnen die Fähigkeit, Dankbarkeit zu erweisen. Folglich ist Dankbarkeit sowohl für den nationalen Fortschritt notwendig, als auch für den Fortschritt der Jamaat sowie für die individuelle Entwicklung notwendig. आपस में एक दूसरे
die Dankbarkeit gegenüber Allah, die gegenseitige Dankbarkeit untereinander und der Dank an jeden, किसी किस्म का फ़ायदा पहुँचे von dem man in irgendeiner Form, irgendeiner Weise profitiert, sind von äußerster Wichtigkeit. Und genau dies ist die Ursache für nationale Solidarität und Einheit. का सही इदराक पैदा करने के लिए आपने खूब जो Um ein richtiges Verständnis für Dankbarkeit zu wecken, gab der Prophet sallallahu alaihi wasallam wunderbare Ratschläge, हज़रत आयशा die in einer bestimmten Überlieferung wie folgt Erwähnung finden. Hazrat Aisha radiallahu ta'ala anha berichtet, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर फरमाया करते थे der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam pflegte mich oft zu fragen, यानी कोई शेर सुनाओ was ist aus deinen Versen geworden? आते आप सुनाया करती थी Das heißt, er bat sie, irgendein Gedicht vorzutragen. Hazrat Aisha kannte viele Gedichte auswendig und trug sie vor. So fragte ich, welche Verse meinen Sie? फरमाते Ich kenne nämlich sehr viele auswendig. शेर सुनाओ तो मैं Hazur antwortete, trage mir Verse über die Dankbarkeit vor. बाप आप फिदा हूँ शायर कहता है Daraufhin sagte ich, in Ordnung, mögen meine Eltern für sie geopfert sein. Der Dichter sagt, सहारा बन जिसकी कमजोरी तुझे बदला ले werde zur Stütze jenes Schwachen, dessen Schwäche dir nichts zurückgeben kann. कि उसके नताइज जाहिर होंगे Eines Tages wirst du sehen, dass die Früchte davon sichtbar werden. सहारा बनो जो Das bedeutet, werde nicht nur zur Stütze, um eine Gegenleistung zu erhalten, sondern unterstütze jenen, der dich nicht belohnen kann. Dann wirst du erleben, dass auch die Resultate dieses Handelns in Erscheinung treten werden. Dies sprach der Dichter. Weiter heißt es, उसका बदला देगा या तेरी तारीफ करेगा dieser Schwache wird dir irgendwann in der Zukunft entweder doch eine Gegenleistung erbringen oder dich zumindest loben. Und wer dich für deinen erwiesenen Gefallen lobt, इस एहसान का der hat dir diesen Gefallen praktisch bereits vergolten. बदला कह दिया तो वो भी उस Wenn er Alhamdulillah oder einfach nur Danke sagt, hat er diesen Gefallen ebenfalls erwidert. तो किसी मोअज़्ज़ज़ से सिला रहमी का Dann erwähnt sie aus denselben Versen, wenn du beabsichtigst, die familiären Bände zu einem ehrenwerten Menschen zu pflegen, wirst du sein Seil nicht als morsch oder schwach empfunden. Das heißt, wenn man die Verwandtschaftsbande pflegt, bedeutet das nicht, dass man nach einem schwachen Seil gegriffen hat, sondern nach einem überaus starken. Denn Allah wird dies belohnen. शार सुनाए Als Aisha berichtet weiter, als ich ihm diese Verse vortrug, sprach der Prophet sallallahu alaihi wasallam, O Aisha, das ist absolut richtig. क़यामत के रोज़ Der Gabriel hat mir nämlich mitgeteilt, dass wenn Allah am Tag des jüngsten Gerichts die Schöpfung auferweckt, er einen seiner Diener fragen wird, क्या तूने उसका शुक्र einer meiner Diener hat dir einen Gefallen erwiesen, hast du ihm dafür gedankt? ए मेरे रब मुझे मालूम था कि ये तेरी तरफ से एहसान है इसलिए मैंने Dieser wird zur Antwort gehen, O mein Herr, ich wusste, dass diese Wohltat in Wirklichkeit von dir stammte, deshalb habe ich dir meinen Dank ausgesprochen. Er dankte also nicht der Person, sondern Gott. Daraufhin wird Allah der Erhabene sagen, wenn du demjenigen nicht gedankt hast, durch den ich dir Güte erwiesen habe, dann hast du auch mir nicht gedankt. ये कितना खूबसूरत अमल है Was für ein wunderbares Prinzip, um eine harmonische Gesellschaft zu formen. फरमाते हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन वनाम Gemäß einer Überlieferung von Hazrat Abdullah bin Ghanam al-Bayazi radiallahu ta'ala anhu heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ein Gebet für die Dankbarkeit beibringend sagte, और उसने ये दुआ की कि ए अल्लाह wer am Morgen den Tag anbricht und dieses Gebet spricht, O Allah, jene Gnade, die mit mir in diesem Morgen erschienen ist, stammt von dir. Du bist einer, du hast keinen Partner, also gebührt dir alles Lob und dir gebührt aller Dank. शुक्र अदा कर दिया Der hat wahrlich den Dank, also der dieses Gebet rezitiert, der hat wahrlich den Dank für seinen Tag abgestattet. Und wenn er in den Abend geht und dasselbe spricht, so hat er den Dank für seine Nacht abgestattet. मुआज़ Ebenso gibt es eine Überlieferung जबल से von Hazrat Muaz bin Jabal, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका हाथ पकड़ा in der er berichtet, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam seine Hand nahm und sprach, O Muaz, फिर फरमाया bei Allah, ich liebe dich wahrhaftig. ताकीद कर Dann fuhr er fort, O Muaz, के बाद ich ermahne dich eindringlich, es nach keinem Gebet jemals zu unterlassen, Folgendes zu sprechen. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. अपने जिक्र के लिए Also, O Allah, hilf mir dabei, deiner zu gedenken, dir dankbar zu sein und dir auf die फिर एक रिवायत में है अबू अला बिन schönste Weise zu dienen. रिवायत की है कि एक शख्स In einer weiteren Überlieferung berichtet Abu Ala bin Shakir, dass ein Mann, बनु हंजला के एक शख्स से रिवायत की है उसने कहा कि मैंने der Banu Hanzala, साथ एक सफर में dass ein Mann der Banu Hanzala erzählte, ich befand mich auf einer Reise mit Hazrat Shaddad bin Aus क्या मैं तुम्हें
Er sagte zu mir, soll ich dich nicht etwas lehren, was der Gesandte Allahs uns gelehrt hat? Du sollst sprechen, O Allah, ich bitte dich um Standhaftigkeit in allen Angelegenheiten und ich bitte dich um Entschlossenheit auf dem rechten Weg und ich bitte dich um die Dankbarkeit für deine Segnungen und um die Schönheit deiner Anbetung und ich bitte dich um eine wahrhaftige Zunge und ein gehorsames Herz, in dem ich deine Zuflucht suche und vor jenem Übel, das du kennst und ich erbitte jenes Gute, das du kennst und ich bitte dich um Vergebung und ich bitte auch um Vergebung für das, was du kennst. Das bedeutet, sowohl von Allah als auch von jedem Menschen auf dieser Welt, von allem, was eine Bemühung darstellen und dem Menschen von Nutzen sein kann. Wahrlich, du bist der Allwissende über das Verborgene, denn allein Allah, der Erhabene, weiß, wer von Nutzen ist und wer nicht. Deshalb wurde dieses Gebet an Allah, dem Erhabenen, gerichtet. O Allah, erweise mir deine Gnade in allen Belangen und lege das Gute für mich in all das, was du erschaffen hast und was zu meinem Nutzen dient. Eines Tages lehrte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam folgendes Gebet. Gemäß einer Überlieferung von Abu Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu fragte ein Mann, O Gesandter Allahs, welches Gebet ist das Beste, das ich im Gebet sprechen soll? Er antwortete, sprich, Allahumma lakal hamdu kulluhu, wa lakal shukru kulluhu, wa lakal mulku kulluhu, wa lakal khalqu kulluhu, wa ilayka yarji'u al-amru kulluhu, nas'aluka min al-khair, wa na'udhu bika min sharri kulli. O Allah, alles Lob gebührt dir und aller Dank gebührt dir. Die gesamte Herrschaft ist dein und die gesamte Schöpfung gehört dir. Und jede Angelegenheit kehrt zu dir zurück. Wir bitten dich um jede Art von Gutem und suchen Zuflucht bei dir vor jeglichem Übel. Das eigene Gebet des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wird in einer Überlieferung von Ibn Abbas wie folgt beschrieben. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam pflegte in seinem Gebet zu sprechen, dessen Übersetzung lautet: O mein Herr, stehe mir bei und unterstütze niemanden gegen mich. Verleihe mir die Hilfe und verleihe niemanden Hilfe gegen mich. Plane zu meinem Gunsten und plane nicht gegen mich. Leite mich recht und erleichtere mir die Rechtleitung. Und hilf mir gegen jenen, der gegen mich das Maß überstreitet oder mir Unrecht tut. O Allah, mache mich zu jenem, der dir dankbar ist und deiner gedenkt, der dich fürchtet, dir gehorcht, sich dir sehr gehorsam und sich sehr tief vor dir verneigt. O mein Herr, nimm meine Reue an, wasche meine Verfehlungen ab, erhöre mein Gebet, mache mein Argument standhaft, leite mein Herz recht, richte meine Zunge zurecht und entferne jeglichen Groll aus meinem Herzen. Dabei waren seine Brust und sein Herz auch ohnehin von all diesen Dingen gereinigt und geläutert. Und er war voll und ganz vor Allah, dem Erhabenen, verneigt. Obwohl er dieses Gebet für sich sprach, lehrte er uns in Wirklichkeit damit, dass all seine Anhänger auf diese Weise beten sollten, um ihr Herz reinzuhalten und stets nach der Gnade Allahs, des Erhabenen, streben müssen. Als Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet, es gibt ein Gebet, das ich vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gelernt habe und das ich niemals auslasse. Dieses Gebet, dessen Übersetzung wie folgt lautet, ist: O Allah, mache mich zu jenem, der dir im höchsten Maße dankbar ist, deiner in Fülle gedenkt, deine Anweisungen folgt und deine eindringlichen Gebote bewahrt. Wenn der Mensch dieses Gebet jeden Tag verrichtet, wenn in ihm keinerlei falsche Gedanken aufkommen und er wird auch keine verwerflichen Handlungen begehen. Er wird ausschließlich das tun, wozu Allah, der Erhabene, ihn angewiesen hat. Gemäß einer Überlieferung von Abu Huraira sprach der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam: Wer einen Menschen erblickt, der in eine Prüfung verwickelt ist und dieses Gebet spricht, der hat wirklich den Dank für jenen Segen abgestattet. Die Worte dieses Gebets lauten: aller Lobpreis gebührt Allah, der mich vor jener Prüfung bewahrt hat, mit der er dich auf die Probe gestellt hat.
und der mir einen Vorzug gegenüber dir und vor seiner gesamten Schöpfung gewährt hat. ये भी दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने मुझे Wenn man jemanden in Leid sieht, sollte man auch dieses Gebet sprechen und Allah, dem Erhabenen, dafür danken, फरमाती हैं कि dass रसूलुल्लाह er einen selbst vor diesen Nöten verschont hat. Als Aisha radiallahu anha berichtet, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam, अल्हम्दुलिल्लाह wenn er etwas sah, das ihm gefiel, zu sagen pflegte, तिम्मुता सालिहात Alhamdulillah, allazi bi ni'matihi tatimmus salihat. के लिए है जिसके फजल से Alles तमाम Lob नेकियां gebührt allein Allah, durch dessen Gnade alle guten Taten vervollkommnet werden. तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह अला Und wenn er हर हाल में तमाम etwas sah, das ihm missfiel, sagte er Alhamdulillah, ala kulli hal. In jedem Zustand gebührt alles Lob allein Allah. हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे Als Anas berichtet, और हमें बारिश ने wir waren zusammen mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam unterwegs, als es plötzlich anfing zu regnen. कहते हैं कि Der Überlieferer berichtet, सर से अपना कपड़ा also Hazrat Anas sagt, dass heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Tuch von seinem Kopf nahm, sodass etwas Regen auf ihn fiel. Wir fragten, O Gesandter Allahs, warum haben Sie das getan? क्योंकि ये बुलंद बाला रब की तरफ से Er antwortete, weil dieser Regen gerade frisch von meinem erhabenen Herrn her niedergekommen ist. Aus Dankbarkeit dafür habe ich diese Tropfen auf mich fallen lassen. Als Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten के लिए अपना सर नंगा कर देते थे beim ersten Tropfen, der aus den Wolken fiel, stets ihren Kopf entblößten. Der Gesandte Allahs pflegte zu sagen, dies ist eine frische Segnung von unserem Herrn, कोई मौका ऐसा dem Mächtigen und Erhabenen, und sie ist am segensreichsten. Es gab keine Gelegenheit, bei der Allah dem Erhabenen nicht seinen Dank erwies. छोटी से छोटी बात से भी Sogar bei scheinbar noch so unscheinbaren Kleinigkeiten zeigte er sich zutiefst dankbar. कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम So berichtet Hazrat Malik, radhiyallahu anhu, dass Hazrat sallallahu alaihi wasallam, wenn er die Toilette verließ, stets dieses Gebet sprach: Alhamdulillah, allazi azhaba anil aza wa afani. जिसने मुजिर चीज Alles gebührt jenem Allah, der alles Schädliche von mir entfernt und mir Gesundheit gewährt hat. बिन खालिद जोहनी से रिवायत है Hazrat Zaid bin Khalid al-Juhani berichtet, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुदैबिया में der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam leitete uns in Hudaybiyah im Morgengebet, nachdem es in der Nacht zuvor geregnet hatte. तो लोगों की तरफ मुंह किया और फरमाया Als er das Gebet beendet hatte, "कहते हो कि तुम्हारे रब wandte er sich den Menschen zu und fragte, wisst ihr, was euer Herr, der Mächtige und Erhabene, gesprochen hat? Die Menschen antworteten, Allah und sein Gesandter wissen es am besten. Er sagte, Allah hat gesprochen, और बाद मेरा इनकार unter meinen Dienern sind heute Morgen einige aufgewacht, die an mich glauben und andere, die mich verleugnen. Wer gesagt hat, durch Allahs Gnade und seine Barmherzigkeit hat es für uns geregnet, der hat an mich geglaubt और जिसने कहा कि हम पर बारिश फलां फलां से und die Sterne verleugnet. Und wer jedoch gesagt hat, es hat für uns wegen des Aufgangs jenes und dieses Sterns geregnet, der verleugnet mich und glaubt an die Sterne. Das heißt, ein solcher Mensch glaubt nicht an mich, sondern ist nach wie vor ein Sternanbeter. कि हर बात पर सिर्फ और सिर्फ Der eigentliche Maßstab der Dankbarkeit besteht also darin, dass für jede noch so kleine Begebenheit einzig und allein das Lob Gottes ausgesprochen wird und ihm gedankt wird. पुरानी रिवायात का भी असर था Da einige Menschen zu jener Zeit noch nicht vollständig erzogen waren und noch unter dem Einfluss alter Traditionen und ihrer früheren überlieferten Religion standen, neigten sie dazu, die Namen von Sternen und Ähnlichem zu erwähnen. So offenbarte er ihnen die wahre Essenz der Dankbarkeit und vollzog auf diese Weise ihre Tarbiyat, Erziehung. Eine weitere Überlieferung stammt von Jafar bin Muhammad, der über seinen Vater berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stets, wenn er in den Spiegel schaute, folgendes zu sagen pflegte: Alles Lob gebührt Allah, der mich erschaffen und meine äußere Gestalt sowie meine moralischen Eigenschaften schön gemacht hat und der an mir das verschönert hat, was an anderen als fehlerhaft erscheinen mag. कि नबी करीम Als Abu Sa'id überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach dem Essen oder Trinken stets auf diese Weise Gott seinen Dank aussprach. Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. जिसने हमें खिलाया Alles Lob gebührt Allah, der uns gespeist und uns zu trinken gegeben hat und uns zu Muslimen gemacht hat. Von Hazrat Abu Umama anhu wird überliefert, dass es die Gewohnheit des Propheten sallallahu alaihi wasallam war, dass er nach dem Essen, जब आपने अपने दस्तरखान und einmal drückte Hazrat Usama so aus, उठाते यानी खाना से फारग होते wenn das Tischtuch abgeräumt wurde, das heißt, wenn das Essen beendet war, dass er sprach, व अरवाना
Alhamdulillah allazi kafana wa arwana ghaira makfiyin wala makfur. Aller Dank gebührt allein Allah, der uns ausreichend versorgt und uns satt zu essen und zu trinken gegeben hat. ऐसा शुक्र है कि जिसकी फिर नाशुक्री की Dies ist jedoch kein Dank, der hiermit beendet ist, noch ist es ein Dank, dem Undankbarkeit folgen wird. Manchmal pflegt er auch zu sagen, alles Lob gebührt Allah, o unser Herr. और ना ऐसा कि फिर ना Es ist kein Dank, der mit dieser Mahlzeit aufhört, noch ein Dank, der fortan unterlassen wird, noch ein Dank, dessen wir nicht mehr bedürften, o unser Herr. शुक्रगुजारी की दिलकीन फरमाते हुए आपने Er ermahnte unentwegt zur Dankbarkeit. सहल बिन मुआज बिन अनस अपने वालिद से रिवायत करते In einer von Hazrat Sahal bin Muaz bin Anas überlieferten Überlieferung, die auf seinen Vater zurückgeht, sprach der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: कि अल्हम्दुलिल्लाह Wer isst und anschließend dieses Gebet spricht, Alhamdulillahi lazi at'amani haza ta'ama wa razaqanihi min ghairi hawli minni wa la quwwatin. Alles Lob gebührt allein Allah, der mich mit dieser Speise genährt und sie mir gewährt hat, ohne jegliche Macht und Kraft meinerseits. तो उसके पहले किए गए और बाद में होने वाले गुनाह माफ कर दिए जाएं Dem werden alle vergangenen und zukünftigen Sünden vergeben. पास पहना और ये दुआ Zudem sprach er: कि तमाम तारीफ अल्लाह Wer ein Gewand anlegt und dieses Gebet spricht, alles Lob gebührt allein Allah, der mich in dieses Gewand gekleidet und es mir ohne jegliche Macht und Kraft meinerseits gewährt hat, dem werden ebenso alle vergangenen und zukünftigen Sünden vergeben. हुरैरा से रिवायत है वो कहते हैं Als Abu Huraira berichtet, तो उसे नबी immer wenn die Menschen die ersten Früchte der Ernte sahen, brachten wir diese zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Wenn der heilige Prophet sie entgegennahm, betete er: O Allah, segne für uns unsere Früchte और हमारे लिए हमारे und segne für uns unsere Stadt तौल का उसमें बरकत und segne für uns unsere Sa, das war ein Maß für das Wiegen, und segne für uns unser Mud, ein weiteres Gewichtsmaß. ए अल्लाह यकीनन इब्राहीम Er betete weiter: O Allah, wahrlich, Abraham war dein Diener, dein Freund und dein Prophet, und auch ich bin dein Diener und dein Prophet. Er hatte dich für Mekka um Segen gebeten, und ich bitte dich für Medina um Segen, genau in der Art, wie er für Mekka gebetet hat, und darüber hinaus noch um vieles mehr. सबसे छोटे बच्चे को बुलाते Der Überlieferer berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Anschluss das jüngste anwesende Kind rief und ihm diese Frucht übergab. Er gab die allererste Frucht, die neu geerntet wurde, stets den Kindern. Als Hosefah berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wenn er sich nachts zur Ruhe begab, seine Hand unter seine Wange zu legen pflegte und dann betete: Allahumma bismika, bismika amutu wahia, O Allah, in deinem Namen sterbe ich und erwache zum Leben. Wenn er dann erwachte, sprach er: Alhamdulillah lazi ahyana badama amatana wa ilayhin nushur. Alles Lob gebührt allein Allah, der uns wieder lebendig gemacht hat, nachdem er uns sterben ließ. Und zu ihm hin ist die Auferstehung. In einer anderen Überlieferung wird das Gebet beim Erwachen aus dem Schlaf in der Nacht auf ähnliche Weise überliefert, wobei er sprach: Alles Lob gebührt allein Allah, der mich wieder lebendig gemacht hat, nachdem er mich sterben ließ. Und zu ihm hin ist die Auferstehung. अपने वालिद से और वो Amr bin Shu'aib करते हैं überliefert von seinem Vater und dieser von seinem Großvater, उन्होंने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach: कि उसकी नेमत के आसार उसके Wahrlich, Allah liebt es, wenn die Spuren seiner Segnungen an seinen Dienern sichtbar werden. कि उसकी दी हुई नेमतें Auch dies ist eine Form der Dankbarkeit gegenüber Allah, dass die von ihm gewährten Segnungen am Menschen ersichtlich und offenkundig werden. एक रिवायत में बयान हुआ अबुल अहवस Ebenso überliefert उन्होंने कहा Abul Ahwas von seinem Vater, खिदमत में der berichtet: कपड़ों में हाजिर हुआ Ich erschien vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in völlig abgetragenen Kleidern. Er trug also keine guten, sondern zerschlissene Kleider. Er fragte mich: Verfügst du über Vermögen? आपने पूछा किस किस्म का माल है Ich antwortete: Ja. Er fragte weiter: Welche Art von Vermögen? Du bist doch ein wohlhabender Mann. Welche Art von Gütern besitzt du, dass du sagst, du seist vermögend? Daraufhin erwiderte er: Allah hat mir Kamele gegeben, ich besitze Schafe und Ziegen, ich habe Pferde und er hat mir auch Sklaven gewährt. Ich besitze reichlich Vermögen. Da sprach der Prophet sallallahu alaihi wasallam: Wenn Allah dir Reichtum gewährt hat, dann sollten sein Segen und seine Großzügigkeit an dir sichtbar sein.
Du solltest dafür Dankbarkeit erweisen. Und der Ausdruck dieser Dankbarkeit ist, dass du nicht in solchen schmutzigen und zerschlissenen Kleidern umherläufst. Trage gute Kleidung und mache die Segnung Allahs dadurch sichtbar. Also Jabir bin Abdullah berichtet, wir traten vor dem Gesandten Allah sallam. Er sah einen Mann, dessen Haare ungepflegt und zersaust waren. Die waren weder richtig gepflegt noch gekämmt. Er fragte, findet dieser Mann denn nichts, womit er seine Haare ordnen könnte? Er sagte zu seinen Gefährten, warum wäscht, pflegt und kämmt er sich seine Haare nicht? Er sah einen anderen Mann in schmutzigen Kleidern und fragte, hat dieser Mann kein Wasser zur Verfügung, um seine Kleidung zu waschen? Statt schmutzige Kleidung zu tragen, wasch sie. Wasser ist doch vorhanden und erweise Allah deinen Dank. Körperliche Reinheit und Gepflegtheit bringen nicht nur Sauberkeit zum Ausdruck, sondern spiegeln auch einen Aspekt der Dankbarkeit wider. Man muss Allah seinen Dank abstatten und sollte nicht in einem Zustand erscheinen, bei dem die Menschen fragen, was für einen schrecklichen Aufzug man da genommen habe. Ebenso gibt es eine Überlieferung von Abdullah bin Masud, der vom Propheten sallam berichtet, dass dieser sprach, niemand wird das Paradies betreten, der auch nur ein Körnchen Hochmut in seinem Herzen trägt. Ein Mann sagte, der Mensch liebt es jedoch, dass seine Kleidung und seine Schuhe schön sind. Er antwortete, Allah ist schön und er liebt die Schönheit. Dass Allah schön ist und Schönheit liebt, daran besteht nicht der geringste Zweifel. Hochmut bedeutet vielmehr, die Wahrheit abzulehnen, weil man sich selbst für überlegen hält und die Menschen mit Geringschätzung zu betrachten. Die Wahrheit zurückzuweisen und andere verächtlich zu verachten, das ist Arroganz. Wenn man schöne Kleider trägt und daraufhin hochmütig wird, dann ist es Stolz. Doch wenn man trotz schöner Kleidung seinen Mitmenschen voller Demut begegnet und ihnen ihre Rechte gewährt, dann ist dies absolut kein Hochmut. Also Abu Sa'id Khudri berichtet, dass der Gesandte Allahs immer, wenn er ein neues Kleidungsstück erwarb, dieses beim Namen nannte, sei es ein Hemd oder ein Turban, und betete, O Allah, alles Lob gebührt dir, du allein hast mich damit bekleidet. Ich erbitte von dir das Gute daran und das Gute, wofür es gemacht wurde. Und ich suche Zuflucht bei dir vor dem Schlechten daran und dem Schlechten, wofür es gemacht wurde. Und Aisha berichtet, dass der Gesandte Allah sprach, wenn Allah einem seiner Diener einen Segen gewährt und dieser erkennt, dass er von Allah stammt, so wird ihm dafür der Dank für diesen Segen niedergeschrieben. Und wenn Allah die Reue eines Dieners wegen einer Sünde bemerkt, so vergibt er ihm, noch bevor dieser überhaupt um Vergebung bittet. Wenn ein Mensch mit seinen Dinaren ein Gewand kauft, es anzieht und Allah dafür preist, so wird er ihm vergeben, noch bevor das Gewand überhaupt seine Knie erreicht. Dies ist die gnadenvolle Beziehung, die Allah einem dankbaren Diener zuteil werden lässt. Salim überliefert von Hazrat Abdullah bin Umar, dass dieser berichtete, dass der Prophet sallam pflegte stets, wenn er von einem Feldzug zurückkehrte und einen Gebirgspass oder eine Anhöhe erreichte, dreimal Allahu Akbar, also Allah ist der Größte, zu sprechen. Danach pflegte er zu sagen, La ilaha illallahu, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shayin qadir. Aibuna, taibuna, amiduna, sajiduna, rabbina hamiduna, sadaqallahu la ilaha illa. Das bedeutet, Wa'da nasra abdahu wa hazam al-ahzaba wahdahu. Das bedeutet, La ilaha illallah, es gibt keinen anbetungswürdigen Gott außer einem einen Allah. Er hat keinen Teilhaber. Das gesamte Reich gehört ihm allein. Ihm gebührt jegliches Lob in seiner Vollkommenheit. Und er hat Macht über alle Dinge. Wir kehren von unserer Reise zurück. Wir kennen unsere Fehler und geloben, diese Fehler in Zukunft nicht mehr zu begehen. Wir beten einzig unseren Herrn an, werfen uns ausschließlich vor unserem Herrn nieder und verkünden allein das Lob unseres Herrn. Allah hat wahrlich sein Versprechen wahrgemacht, seinem Diener beigestanden und im Alleingang all die feindlichen Scharen besiegt und in die Flucht geschlagen. Am Tag der Schlacht von Badr wurden die Getöteten der Ungläubigen in die Gräben und Brunnen des Feldes von Badr geworfen. Der Gesandte Allah sprach, alles Lob gebührt Allah, der Abu Jahl gedemütigt, ihn vernichtet und uns von ihm befreit hat. Als alle Gefallenen in den Brunnen geworfen waren,
drehte der Gesandte Allah sallam seine Runden um ihn, हज़रत अबू बकर während sich die Leichen in dieser Grube befanden. Hazrat Abu Bakr वसल्लम को बता रहे थे nannte dem Propheten den Namen jedes Einzelnen. Und der heilige Prophet sallam sprach, फरमा रहे थे Allah preisend und ihm dankend, जिसने मुझसे alles Lob gebührt Allah, der mir das gegebene Versprechen erfüllt hat. जानी दुश्मन के कैफे किरदार पर पहुंचने पर आपका Als ein Todfeind seine gerechte Strafe eilte, zeigte er keine Reaktion, ये नहीं था किसी किस्म की ज़ाहिरी खुशी हो उसका इजहार नहीं die auf rein weltliche Freude hingedeutet hätte. Er brachte dies nicht zum Ausdruck, sondern warf sich vor Allah nieder und dankte ihm. और रिवायात भी हैं चुनांचे एक रिवायत में Diesbezüglich gibt es noch eine weitere Überlieferung. So berichtet hat Abdullah bin Masud. ग़ज़वा बदर के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की Am Tag der Schlacht von Badr trat ich vor den Gesandten Allahs und sprach, ich habe Abu Jahl getötet. अल्लाह की कसम जिसके सिवा कोई Er fragte, schwörst du bei Allah, außerdem es keinen Anbetungswürdigen gibt? कोई मबूद नहीं Ich antwortete, ja, bei Allah, außerdem es keinen Anbetungswürdigen gibt. Ich habe ihn getötet. Der Prophet sallam ließ sich diese Aussage dreimal bestätigen und sprach dann, तमाम तारीफ अल्लाह ही के लिए है Allah ist am größten, alles gebührt, allein Allah, der sein Versprechen wahrgemacht hat, और अकेले ही तमाम seinem Diener beigestanden und im Alleingang all die feindlichen Scharen besiegt hat. Daraufhin sagte er, geh und zeige mir seine Leiche, komm mit mir. So brachen wir auf und als er ihn erblickte, sprach er, dies ist der Pharao dieser Umma. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der Gesandte Allahs an dem Tag, an dem ihm die Nachricht von dem abgetrennten Haupt Abu Jahls überbracht wurde, 2 Gebete verrichtete. Ein weiteres Detail dazu findet sich in der Überlieferung von Abu Ishaq, der berichtet, als am Tag von Badr अबू जहल के कत्ल की खुशखबरी लाने वाला der Überbringer der guten Nachricht von der Tötung Abu Jahls zum Gesandten Allahs kam, ließ der Prophet sallam ihn dreimal bei Allah schwören, außerdem es keinen Anbetungswürdigen gibt, und fragte, hast du ihn tatsächlich getötet gesehen? Als er vor dem Propheten sallam schwor, warf sich der Gesandte Allahs sogleich in die Sajda, in die Niederwerfung nieder. In einigen Überlieferungen heißt es, dass er sich mehrfach niederwarf. मौके पर आपकी शुक्रगुजारी की रिवायात मिलती हैं Auch bezüglich der Eroberung von Mekka gibt es Überlieferungen über seine tiefe Dankbarkeit. In diesem Zusammenhang का के दिन काबा की सीढ़ी überliefert hat Ibn Umar, radiallahu anhu, dass der Gesandte Allahs sallam, am Tag der Einnahme von Mekka auf den Stufen der Kaaba stand. अल्हम्दुलिल्लाह Dann verkündete er das Lob und den Preis Allahs und sprach, Alhamdulillahillazi sadaqa wa'da wa nasara abda wa hazam al-ahzaba wahda. जिसने अपना वादा सच Alles Lob gebührt allein Allah, der sein Versprechen wahrgemacht, और तमाम लश्करों को seinem Diener beigestanden und im Alleingang all die feindlichen Scharen besiegt hat. बिन अबी लैला In einer Überlieferung von Sahih Bukhari berichtet Abdurrahman bin Abi Layla, कि हमसे किसी ने बयान नहीं किया कि उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को niemand hat uns je davon berichtet, den heiligen Propheten sallam, das Vormittagsgebet verrichtet gesehen zu haben, außer Hazrat Umehani. तो और कोई रिवायत नहीं Zu den Berichten über das Vormittagsgebet heißt es also, dass uns keine einzige Überlieferung vorliegt, außer derjenigen von Hazrat Umehani, aus der hervorgeht, dass er das Vormittagsgebet verrichtete. उनके घर में तशरीफ लाए Und diese Überlieferung leitet wie folgt. 8 रकत नमाज पढ़ी Sie berichtet, dass der heilige Prophet sallam am Tag der Eroberung von Mekka in ihr Haus kam. Er vollzog die rituelle Waschung und betete 8 Rakat. Sie sagte, ich habe noch nie ein kürzeres Gebet gesehen. Es war zwar ein kurzes Gebet, doch er betete 8 Rakat und führte den Ruku und das Sajda vollständig und ruhig aus. Es war nicht so, dass er es in Eile verrichtete. Sein schnelles Gebet entsprach durchaus unseren längeren Gebeten. शुक्राना के तौर पर अदा की थी Ein Biograf des Propheten sallam hat dieses Ereignis unter der Überschrift beschrieben, dass der heilige Prophet sallam diese 8 Rakat als ein Gebet des Dankes dafür verrichtete, was Allah ihm an jenem Tag gewährt hatte. Als anders überliefert, als er in das gesegnete Mekka einzog, strömten die Menschen herbei, um ihn zu sehen. Aus purer Demut und tiefster Dankbarkeit senkte er seinen Kopf so weit, dass er beinahe den Sattel seines Reittiers berührte. Während er sich unter den Menschen befand, sprach er, Allahumma innal Aisha, Aishul Akhira. O Allah, wahrlich, das wahre Leben ist das Leben im Jenseits. Der verheißene Messias a.s. sagt, बंदों को दिया जाता है diese Erhabenheit, die den besonderen Dienern Gottes verliehen wird, ist vom Charakter der Demut geprägt, während die Überlegenheit des Satans mit Hochmut verbunden ist. हमारे नबी करीम Seht, als unser heiliger Prophet sallallahu alaihi wasallam आपने उसी तरह अपना Mekka eroberte,
neigte er sein Haupt auf dieselbe Weise und warf sich genauso nieder, wie er es in den Tagen der großen Drangsal und der extremen Widrigkeiten tat, als man ihm in eben diesem Mekka auf jede Weise Widerstand entgegenbrachte und ihm unzähliges Leid zufügte. Als der heilige Prophet sallam sah, in welchem Zustand er von hier fortgegangen war und in welch glorreichem Zustand er nun zurückgekehrt ist, da füllte sich sein Herz vollends mit Dankbarkeit gegenüber Gott und er warf sich nieder. Die Erwähnung seines Gebets findet sich in einer Überlieferung aus Sahih Muslim. Bei der Abschiedswallfahrt beabsichtigte der heilige Prophet sallam das Sa'i, das heißt den Lauf zwischen den Hügeln Safa und Marwa durchzuführen. Als der heilige Prophet sallam es sich vorgenommen hatte, begann er bei Safa, stieg den Hügel hinauf, bis er das Haus Allahs erblickte. Er wandte sich in Richtung der Qibla, verkündete die Einheit Allahs, rühmte seine Größe und sprach: La ilaha illallah, es gibt keinen anbetungswürdigen Gott außer Allah. Er ist der eine, er hat keinen Teilhaber. Ihm gehört die absolute Herrschaft, ihm gebührt jegliches Lob und er hat Macht über alle Dinge. Es gibt keinen anbetungswürdigen Gott außer Allah. Er ist einzig, er hat sein Versprechen erfüllt, seinem Diener geholfen und ganz allein die gegnerischen Scharen in die Flucht geschlagen. Dann sprach er dazwischen ein weiteres Gebet und in diesem Zustand des Bittgebets machte er dies dreimal auf gleiche Weise. Eine weitere Überlieferung erzählt von der Nachricht, die Hazrat Ali aus dem Jemen über den Stamm der Hamdan sandte. Hazrat Bara bin Azib berichtet, als der heilige Prophet sallam im 10. Jahr nach der Auswanderung Hazrat Ali in den Jemen schickte und der gesamte Stamm der Hamdan den Islam annahm, teilte Hazrat Ali dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam diese frohe Botschaft schriftlich mit. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diesen Brief las, fiel er sofort in die Niederwerfung, in die Sajda und rief aus: Friede sei auf Hamdan, Friede sei auf Hamdan. Das wiederholte er zweimal. Weitere Einzelheiten über die Dankesniederwerfungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam finden sich in folgenden Überlieferungen. Als Abu Bakr berichtet, dass der Prophet sallam jedes Mal, wenn ihn eine Angelegenheit erreichte, die ihn erfreute, beziehungsweise ein Grund zur Freude für ihn war, er sich in die Sajda niederwarf, um Allah, dem Segensreichen und Erhabenen, seinen tiefsten Dank auszusprechen. Ebenso berichtet hat Anas bin Malik, dass dem heiligen Propheten sallam hinsichtlich eines bestimmten Ziels eine frohe Botschaft überbracht wurde, woraufhin er sich aus purer Dankbarkeit in die Sajda niederwarf. Auch auf die frohe Botschaft, die Allah den Gläubigen verkündete, wenn die Segensgebete Durud auf ihn herabsenden, drückte er seine grenzenlose Dankbarkeit aus. Eine Überlieferung schildert dies wie folgt. Hazrat Abdurrahman bin Auf berichtet, der heilige Prophet sallam trat hinaus und begab sich zu dem Ort, an dem er für gewöhnlich die Sadaka verwahrte. Danach ging er wieder hinein, wandte sich in Richtung Qibla und fiel in die Niederwerfung. Er verlängerte diese Sajda derart, dass ich den Eindruck gewann, Allah, der Allmächtige und Erhabene, habe in eben diesem Zustand seine Seele zu sich genommen. Ich näherte mich und setzte mich neben ihn. Da hob er den Kopf und fragte: Wer ist da? Ich antwortete: Abdurrahman. Er fragte: Was ist los? Ich sagte: O Heiliger, O Gesandter Allahs, Sie haben ein so langes Sajda gemacht, dass ich fürchtete, Allah, der Mächtige und Erhabene, habe womöglich in eben diesem Zustand ihre Seele zu sich genommen. Das heißt, dass sie womöglich von uns gegangen seien. Da sprach der heilige Prophet sallam: Gabriel kam zu mir und überbrachte mir die freudige Nachricht mit den Worten, dass Allah sagt: Wer auch immer Segensgebete, also Durud, für dich spricht, auf den werde ich meine Barmherzigkeit herabsenden. Und wer dir Friedensgrüße sendet, dem werde ich meinen Frieden ausrufen. Daraufhin habe ich mich vor Allah, dem Mächtigen und Erhabenen, in das Sajda niedergeworfen, um ihm meinen Dank auszudrücken. Und eben wegen dieser unendlichen Dankbarkeit wurde diese Sajda, diese Niederwerfung so lang. Als Abu Bakr berichtet, er habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen, als der Überbringer einer frohen Botschaft zu ihm kam und ihm vom Sieg seiner Armee über den Feind berichtete. In diesem Moment ruhte der Kopf des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auf dem Schoß von Hazrat Aisha radiallahu anha. Er stand sofort auf und warf sich umgehend in die Sajda nieder. In einer weiteren Überlieferung von Hazrat Amr bin Shu'aib, der sich auf seinen Vater und dieser sich auf seinen Großvater beruft, heißt es, er habe dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören: Es gibt zwei Eigenschaften. Bei wem diese Eigenschaften vorhanden sind, den schreibt Allah als geduldig
und dankbar nieder. Und wenn diese beiden fehlen, den schreibt Allah weder als geduldig noch als dankbar auf. Die erste Eigenschaft ist, wer in religiösen Angelegenheiten auf denjenigen blickt, der ihm überlegen ist, und dann dessen Vorbild folgt, in religiösen Belangen also auf denjenigen schaut, der höher gestellt ist, und den Entschluss fasst, ich sollte seinem Vorbild folgen, um ihm gleichzukommen. Ein solcher wird geduldig und dankbar sein. Und die zweite Eigenschaft ist, wer in weltlichen Angelegenheiten auf demjenigen blickt, der unter ihm steht, und dann Allah preist. In weltlichen Belangen auf denjenigen schaut, der weniger besitzt als er, und dann das Lob Allahs ausspricht und ihm dankt, dass Allah ihm so viel gegeben hat. In Anbetracht all dessen, womit Allah ihm einen Vorzug gegenüber diesem Menschen verliehen hat. Einen solchen Menschen schreibt Allah als geduldig und dankbar auf. Und wer in seinem Glauben auf denjenigen blickt, der schwächer ist als er, und in seiner Weltlichkeit auf denjenigen schaut, der ihm in der Welt überlegen ist, und dann jenen Dingen hinterher trauert, die ihm verwehrt geblieben sind, dem schreibt Allah weder als geduldig noch als dankbar auf. Ebenso berichtet hat Abu Huraira, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sprach, blickt auf jene, die unter euch stehen, und blickt nicht auf jene, die über euch stehen. Also es ist angemessener, dass du die Segnung Allahs nicht geringschätzt. Das bedeutet, man sollte in weltlicher Hinsicht auf die Unterlegenen blicken und Allahs Dank ausdrücken für das, was er einem bereits geschenkt hat. Hazrat Ibn Abbas berichtet, dass der Gesandte Allah sprach, wem die folgenden 4 Dinge gewährt werden, dem ist in Wahrheit das Wohl dieser Welt und des Jenseits gewährt worden. Erstens ein dankbares Herz, zweitens eine Zunge, die stetig Gottes gedenkt, drittens ein Körper, der in Zeiten der Prüfung standhaft ist, und viertens eine Ehefrau, die weder in Bezug auf ihre eigene Würde und Keuschheit noch in Bezug auf ihren Ehemann Verrat begeht. Eine gute Ehefrau zu haben, verbunden mit diesen anderen 3 Gaben, wenn diese 4 zusammenkommen, wird einem unermessliches Wohl zuteil. Als Abu Huraira berichtet, dass der heilige Prophet sallam sprach, O Abu Huraira, werde gottesfürchtig, so wirst du der hingebungsvollste Diener unter den Menschen werden. Sei genügsam über dich in Genügsamkeit, so wirst du der dankbarste unter den Menschen werden. Folglich führt auch Genügsamkeit zur Dankbarkeit. Und wünsche für die Menschen dasselbe, was du für dich selbst wünschst, so wirst du ein wahrer Gläubiger. Begegne deinem Nachbarn mit herausragender Nachbarschaftlichkeit, so wirst du ein wahrer Muslim. Lache wenig, denn übermäßiges Lachen macht das Herz leblos. Das bedeutet, dass der Mensch sich vermehrt vor Allah niederwerfen sollte. Er sollte sich unentwegt den Gebeten widmen. Man darf nicht ständig nur Scherze und Späße machen. Möge Allah uns befähigen, die Anweisungen des heiligen Propheten sallam in die Tat umzusetzen. Das ständige Gedenken Gottes und die grenzenlose Dankbarkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zusammenfassend schildert Hazrat Aisha. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam pflegte zu jeder Zeit in das Gedanken Allahs vertieft zu sein. So hat er seiner Umma die erhabensten Maßstäbe seines Vorbilds dargelegt und uns ermahnt. Möge Allah uns die Fähigkeit verleihen, danach zu handeln. Eine zweite Angelegenheit, die ich nur kurz ansprechen möchte, ist, dass am kommenden Freitag, inshallah, die Jalsa Salana der Jamaat Ahmadiyya Großbritannien beginnen wird. Beten Sie, dass Allah Sie in jeder Hinsicht segnen möge. Möge er einen jeden vollumfänglich in seinem Schutz und Schirm bewahren. Aufgrund der derzeit herrschenden intensiven Hitze bestehen gewisse Risiken. Möge Allah alle vor jeglichen negativen Auswirkungen schützen. Möge er zudem den freiwilligen Helfern, die dort ihren Dienst verrichten, teilweise müssen sie bei glühender Hitze stehen und überaus harte Aufgaben erfüllen, die Kraft verleihen, ihre Pflichten auf die bestmögliche Weise zu erfüllen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر